Äbber isch ebe neu zu uns in Familie gekommen. Hey und grüezi zusammen auf meinem Kanal. Heute ist mein erstes Video und heute würde ich erzählen, wer ich genau bin und wer neu zu unserer Familie gekommen ist. Und dass ihr jetzt schon mal wisst, ich bin gerade im Wohnzimmer, drum draußen haben wir Garten, da vorne ist etwas anderes. Und eben, ich wollte jetzt einfach mein Video durchdrehen, weil ich jetzt einfach allein daheim bin und kann sozusagen eigentlich überall sein. Und jetzt fange ich mit dem Video an. Ich bin Leonie, bin 13 Jahre alt, habe am 15. April Geburtstag, bin im Jahrgang 2004 geboren und ich bin Schweizerin, das merkt man auch, weil ich Schweizerdeutsch rede. Und ich werde schauen, ob ich auch dann in den folgenden Videos auf Hochdeutsch tue, umändere oder ob es so bleibt. Und das sind eben die Informationen gewesen. Dann kommt eine andere Information. Jemand ist eben neu zu uns in die Familie gekommen. Ich habe halt Eltern und eine kleine Schwester. Und dann haben wir halt einen Hund bekommen. Und das ist ein Pomsky. Ich weiß nicht, ob ihr die Rasse kennt. Wenn nicht, da ist ein Bild. Und das ist eben unsere Lola. Eben, das ist eine Mischung von Pomeranian Spitz und von einem Husky. Und sie ist einfach heftig herzig. Ihr könnt auch ihr auf Instagram folgen, das steht hier. Und ich mache nur Bilder von ihr, die lade ich hoch. Und eben, es war einfach mega cool. Und eben, sie haben wir jetzt seit dem Januar. Sie ist jetzt fast 15 Wochen alt. Und sie ist einfach mega die Herzige. Eben, erst haben wir so halt Taschenhund möchten, haben wir ja halt so eine Pomeranien über die Bus, über das auch noch Bild. Es ist einfach mega klein, der Hund. Aber habe ich eben den Pomsky in einem Video gesehen, ja nicht die Lola, sondern einfach Pomskys. Und dann habe ich so gedacht, komm, ich könnte mal mit denen schauen, weil sie sind eigentlich sozusagen auch klein. Es kommt einfach darauf an, wie viel Husky es in der Pomsky hat, wie im Hund, oder wie viel Pomeranien Spitz. Und es ist eben halt ein Hybridhund. Also ist ja die Mami ist ein Husky und der Papi ist ein Pomeranien Spitz und weiss man eigentlich auch grad schon, dass es irgendwie nicht gegangen ist. Und sie ist einfach heftig herzig, ich habe sie unendlich lieb und eben, wir haben sie eben bekommen. Und eben, ich fange eben mit YouTube an, weil ich einfach Spass habe. Und eben, schreibt in den Kommentaren, was ich machen sollte. Vielleicht einfach von ihr ein bisschen mehr erzählen, dass wir irgendwie Fragen auf Instagram, steht da. Oder auf Snapchat, steht auch da. Und ihr könnt schreiben und folgt mir auch vielleicht auf Musical.ly, das steht auch da. Und dann könnt ihr eben auch Videoarten mir dort anschreiben, dann kann ich sie auch vielleicht nehmen und so. Und es war einfach heftig toll. Und eben, schaut auf Insta bei ihr vorbei. Sie ist einfach herzig, mit dem einen Bild haben wir schon gesehen. Und wenn ihr aber weiter möchtet, schaut eben. Und das war's mit dem Video. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Nehmt den Daumen da, wenn ihr die Lola auch mega herzig findet. Und es würde mir sehr gefallen, dass ihr auch mein Video mögt. Eben, es sollte um Komödie gehen. Eben, ihr könnt eben schöne Ideen im Kommentar schreiben. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal und ciao!